Moin, moin, Leute. So, schauen wir mal, was wir zocken oder überhaupt, keine Ahnung. Fragt mich was Leichtes. Einen kurzen Teststream, dass ich ein bissel sehe, ob das so funktioniert, wie ich das mag. Nur ganz ein kurzer. Und heute Abend gibt's einen richtigen Stream. Der läuft vielleicht bis um so 23 Uhr bis 2 in der Früh, 3 in der Früh, wie ich Lust hab. Ja, das war jetzt nur ein kleiner Ding, dass ich sehe, was Fehler läuft oder was. Aber ich hab schon gesehen, dass ich was vergessen hab. Bis gleich oder bis heute Abend.